Hör doch auf damit jetzt! Der Entjung fährt meine Hand, Alter! Was redest du da? Halt mich bitte ganz normal fest, du Idiot! Deine Augen sagen ja, ja Du sprichst tiefer ähnlich, oha In meinem Kopf nur yeah, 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 yeah Yeah, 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 prrrr Und ich führe ihn nochmal tiefer Das hier ist besser als Shisha Spielen wir was? Hoffentlich sind keine Chefs da Nee, wir sind auf uns allein gestellt Heute mal Wir gehen in Teams, ich mit Niki natürlich Da sind ja unsere Fressen drauf Shisha, das kannst du mir zeigen Schau, du drückst da drauf und dann kommst du da hin Und drückst auf meinen Namen, okay? Dann sind wir beide nämlich in einem Team Alles klar, ihr seid zu schnell Sun, machst du mit mir, ja? Sie will mit Songhorn Ich will aber mit Hiesung machen Ja, ich weiß, du kannst mich nicht leiden Aber mir doch egal Was tust? Oh mein Gott, hast du heimlich geübt? Manche masturbieren nachts und andere tun wichtigere Dinge Ich bin so gut, Mann! Alter, was? Ich spiel mit Jake? Und Hiesung mit Jay? Wer spielt da mit Zuno? Mit einem Roboter, okay? Weil's nicht aufgeht Hey, Prostituierte, du bist schlecht Ich bin keine Prostituierte Wieso? Hast du dich doch selbst so benannt Ich hab gesagt, ich bin doch keine Sehe ich aus wie eine Prostituierte? Hm Wenn Hiesung hin sagt, dann weiß jeder, dass er genervt ist Ich hab Songhorn überholt Alter, Niki, was ein Boost! Ich seh schon, wer die höchste Punktezahl erreicht Ach, das ist ein Scheißspiel Weil du schlecht bist Ach ja? Und war der Sex mit mir genauso schlecht, ha? Ja, war gut Aber dafür bist du ja auch auf diese Welt gekommen Du bist ein laufendes Befriedigungsobjekt für uns Männer Warum behandelst du mich immer so? Na, bist du doch, oder nicht, Uno? Zuno, ich reiß ihm die Arschhabe für dich raus Hey, ich will sie trösten Aber ich kann nicht beide Hände haben zu tun Sie will nicht von dir getröstet werden, Jack Du hast einfach schon verkackt bei ihr Ich mach doch nur Spaß Versteht sie? Keinen Spaß Nicht solchen Also, ich bin Erster Und du? Ach was Oh Gott, ich bin Dritter Ich hab den zweiten Platz Ihr habt mich wieder verarscht, ja? Warum war ich so langsam? Du hast halt nicht schnell genug Man muss genau auf der Linie fahren und landen Damit man die meiste Punktezahl erreicht Aber das war schon knifflig Du bist Platz 5, Alter Was machst du nicht so groß? Echt? Nur weil ich schlechter abgeschnitten habe als die anderen Heißt das nicht, dass ich keinen Plan vom Spiel habe Kapper War witzig Ich hasse dich Ich hasse dich auch, seit du mit Niki zusammen bist Check mal Wichser auf 12 Uhr Also, Niki, herzlichen Glückwunsch Du bist echt knuffig, wenn du dich so freust Niki, ich rede mit dir noch nachher, kapisch? Ist das unser gemeinsamer Punktestand? Ja, cool nicht? Jake war der Allerschlechtste Ich weiß, ich bin immer schlecht Ich fühl mich cool Ich will nochmal spielen, können wir? Ich muss aber erst auf Toilette Niki, ich muss einfach nochmal mit dir reden Okay, bitte Ich hab dir doch verziehen Was findest du noch? Finger weg Eine nette Person wie Niki Julia Sophia Mit dir haben wir echt Probleme zu schreiben Ich glaub, Deutsch ist nicht ihre Muttersprache Auf gar keinen Fall Spielen wir das nächste Game Da fühlst du dich wohl sehr eingeladen, was? Ich will das nächste Spiel nicht spielen Jungs, ich brauch wieder Freunde Tja, sei nicht so gemein zu Sunu Lass meine Freundin in Ruhe Und dann sind wir wieder quitt Ich bin überhaupt nicht dehnbar Okay, ich schon Ich bin auch so eine schräge Gurke Geht's los? Erst vorbereiten Komm, Sunu Komm, wir machen einfach ihr zwei zusammen Du mit ihr und sie mit ihm Sunu macht mit Jack diesmal Jack Schups die Pups Wow Was für ein Naturtalent Sie konnte das doch schon vorher Okay, jetzt probiere ich Ich liebe, wenn Menschen Schmerzen haben Ich sag, bist du Gewinnerin, Uno Ja, richtig, Niki Uno Runde zwei Nicht fallen, Süße Was macht ihr da? Na, schnick, schnack, schnuck, du Pimmel Ja, aber warum? Wer am meisten ausgestreckt ist, Don Ron Ach so Wer ist das, Jake? Klatze, oder was? Nochmal Seid doch mal konzentriert, Jackie Ja, wie, wenn so eine hübsche Frau mit mir dieses Spiel spielt Ich glaube, ich brauche heute Sex Das macht das wohl zum ersten Mal Jake, da bist du auch noch Jungfrau Schnick, schnack, Pimmel Autsch Genug Darf ich nochmal angeben? Hups Crazy Hör doch auf damit Ich fühl mich doch schon nicht mehr wie ein Mann Schnuck Scheiße Ah, was hast du? Meine Hose ist falsch für dieses Spiel Gleich reicht alles Soll ich dir helfen? Ah, bei dir krieg ich so vollständig, Suno Was gibt es? Du, schnittest, Jack Dein Ball muss dort bleiben Und nicht mitrutschen Das ist doch egal Hauptsache, ich schaff unten Vielleicht läuft es ja so geschmeidiger Man weiß nicht Mein Traum, girl Hilf mir bitte Nö Ah, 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 ah Ich habe sie extra gewinnen lassen Hast du nicht Du bist ja nicht mal annähernd runtergekommen wie sie Hör auf, dein Freund kann glaubst ja schnell eifersüchtig werden Schere, Stein, Papier Schere, Stein, Papier Fuck, Alter Schere, Stein, Papier Warte, mach nicht so schnell Oh, jetzt habe ich nicht aufgepasst Du oder ich jetzt Du Ich werde nicht gegen ein Mädchen verlieren Na, komm schon Ah Genauso stehen wie Suno Ach, halt dein Pferdemaul, du abgeschobenes Miststück Mann Ich verliere Ach, komm Ah Der Arme Okay, jetzt bekommen wir wohl den Zweitchef wieder Na, Hallöchen, Popöchen Ihr habt wohl bisher nur einen Little Moon erwähnt, stimmt's? Richtig Suno, verrate uns mal, welchen Kommentar vom letzten Video feierst du am meisten Seit wann hat Niki einen Freund? Sie hat doch recht Wir haben das glaubt nie so ganz offiziell gemacht, oder? Ja, weil du immer wieder gut Zier machst Und doch habe ich dir meine Liebe gestanden Wir sind trotzdem irgendwie zusammengekommen Auch wenn deine Mama zu dir Kontakt abgebrochen hat Möge der Bessere gewinnen, du Russe Geht's schon los, ja? Ich habe gehört, dass ihr mir mehr gehorcht als dem richtigen Chef Kai Stimmt das, ja? Richtig, Jungkook Ey, du schmieriger Junge Was hast du für ein Problem, Stongon? Fall der den immer angrapscht Der Jake Kann sich auch nicht entscheiden Ey, ich habe mich niemals angefasst Niemals! Sie haben es bestimmt gesehen Okay, ich glaube, ihr habt auch schon einige Spiele vor mir gespielt, richtig? Ach, by the way Ich zeige euch mal, wie dieser Kanal hier ausgesehen hatte Nachdem es wieder alles online gestellt wurde So, null Abonnenten Keine Videos Anfangs waren da auch noch keine da Und später wurde dann langsam wieder alles hinzugefügt Hier sind sie da Und hier ist gar nichts da Außer die Abonnenten Die sind alle weg Aber das juckt Cora wenig Okay Ich bin schwach, okay? Was will der von mir? Hör doch auf damit jetzt! Was ist hier los? Stongon, Jake Der Entjungfert meine Hand, Alter! Was redest du da? Halt mich bitte ganz normal fest, du Idiot! Tue ich doch! Tust du nicht! Tue ich doch! Tust du nicht! Jungs! Komm näher zu mir! Alter, helft mir! Jake, fass ihn nicht an Und das hier muss locker sein Und los! Jake, Jake, Jake Stongon, Stongon! Alter, ist das erbärmlich, das nur von Zuno zu hören Halt deine Fresse, Schrampe! Was? Ich will von dir nichts hören! Ah, Jake! Was zum... Ich bin doch schnell ganz du! Was? Wow! Herzlichen Glückwunsch, Jake! Halt halt stopp! Das lassen wir so nicht durchgehen! Ich hab heute nur einen schlechten Tag! Ist klar! Ja, und der hat auch voll meine Hand eingequetscht! Das war cheating! Nein, das glaub ich nicht! Du bist echt ein Weichei! Ein Weichei bist du! Halt's Maul! Du willst noch mal? Wenn er unbedingt möchte, dann... Komm, mach noch ne Runde! Ich werde wieder gewinnen! Du wirst dich jetzt gar nicht mehr blamieren, Junge! Oh, mach du Sterne! Ich krieg Kram! Bleib stehen! Oh Gott, Niki, mein Ein und Alles! Ich liebe dich! Oh! Songon! Du bist verrückt zum Grund! Das mit Niki ist echte Liebe! Aber mir doch! Konzentration, Jungs! Halt mich noch ein bisschen länger, Niki! Uff! Na los! Fuck you! Hä? Was? Fuck you! Das kam sehr unerwartet! Ah! Ich gewinne diesmal! Wirst du sowieso nicht! Guck! Er ist doch jetzt schon innerlich gestorben! Aaaaaaah! Ah! Was? Oh mein Gott, was? Ah, halt! Das glaub ich nicht! Ah! Wow, Songon! Und jetzt? Jetzt musst du mich heiraten! Braucht jemand einen Krankenwagen? Ah, nein! Alles gut! Ich musste nur gerade fast furzen! Zu viel Luft gegessen! Sag mal! Macht ihr jetzt nochmal, oder könnt nicht mal... Also wenn Songon eine Revanche haben dürfte, dann muss ich auch einen haben! Oder, Jungkook? Äh, eigentlich nicht! Aber wenn die anderen damit einverstanden sind? Von mir aus macht nochmal! Wenn ihr euren Mann so unbedingt beweisen wollt... Ich will nicht mehr! Das ist scheiße! Weißt du eigentlich, wie respektlos du mit mir hier gerade umgehst? Und Niki soll sich auch nicht so einschleimend von dir lassen! Du meinst, weil er versucht, Niki rumzukriegen? Das macht er ständig, dieser Gauna! Gauna oder Gaura! Ah, bloß nichts verstecken hier! Tu ich nicht, du vielleicht! Glaubst du echt, ich hab da ein Metallstück drin? Ah ja, was weiß ich! Du bist nicht dumm! Ich nehme diese Alm diesmal! Das ist unfair, weißt du schon? Ich hab keine Kraft mehr auf dieser Seite! Mir doch jetzt egal! Samjack, Samjack! Wartet, Mann, nicht so schnell! Ich muss mich dauernd vorbereiten! Bleib doch mit deiner Hand da! Hey, du Hund, ich bleib doch hier! Hey, eins! Jake! Was, Niki, ich mach doch nix! Ja! Dreh es nicht so rum, Alter! Ich mach alles richtig! Mann, das ist doch klar, dass du wieder gewinnst, du blöde Russe! Hey, nix gegen meinen National-Pake! Ja, war doch vorausschieber! Hä? Gültige Gewinner! What? Schatz! Schau mal! Schau mal! Alter, ist das... Ah, nein, alles gut! Ich musste nur grad fu... What? Und jetzt? Und jetzt? Ähm, ähm, ähm! Ah, nein, alles gut! Ich musste nur grad fu...